neuen Ausgabe von Flashing Light Updates. Heute werden wir mal den neuen Abschlepper-Truck von Flashing Light antesten. Und hier auf Steam sieht man ja schon ein paar Bilder. Hier sehen wir den Abschleppwagen. Sieht ganz gut aus und man sieht es dabei, einen gelben Mustang, keine Ahnung, abzuschleppen. Und ja, sieht ganz gut aus. Hier haben wir eine Monster-Stoßstange mit ein paar Lichter vorne dran. An der Seite sieht man Police. Sieht ein bisschen billig aus, aber was soll's. Und ja, von hinten, hier ist die Abschleppgabel und ja, wie Blaulicht. Das Design ist eigentlich sehr cool. Hinten ist so ein bisschen abgeschrägt und ja, wir werden jetzt mal, ich werde das Spiel jetzt mal starten und dann mal. Okay Leute, hier ist der Abschlepptrucker und jetzt werden wir mal uns das mal genauer angucken. Von vorne sieht er sehr gut aus, sehr mächtig mit einer großen Stoßstange und die Lichter, sieht gut aus. Police. Hier haben wir noch eine Verstauklappe. Da sind die üblichen Sachen drin, wie Waffe, Zubehör für Verkehr. Ja, die Waffe, die Shotgun. Ja. Dann wollen wir uns mal ganz kurz die Weste überziehen. So. Die Sicherheitsweste. So. Okay. Das ist auf einer Seite. Hier ist der Tankdeckel. Und ja, von innen. Ja, das ist der Computer. Stellen wir mal ein. Schöne Armatur. Sieht auch gut aus. Der Computer. Air Condition, also Lüftung oder Radio. Ja. Rückspiegel, Ledersitze, Schnieke, MacBook. Und dann ja, steigen wir mal wieder aus. Jetzt werden wir mal die Karre abschleppen. Zuerst müssen wir erstmal ein Strafzettel, also ein Parkticket. Warte mal kurz gucken. Ich glaube, da steht gar nicht hier im Verbot. Okay, wir müssen erstmal ein Auto finden, was wir auch wirklich abschleppen können. Ansonsten gibt es Minuspunkte. Schnell einsteigen. Wieder die Klappe hochfahren. Los geht's. Muss irgendwo mal ein Auto stehen, das man abschleppen kann. Okay, hier haben wir Übeltäter. Den können wir abschleppen. Schon mal in Position bringen, damit wir vielleicht den Greifarm ausfahren können. Der wird sich bestimmt ärgern, der Mann. Oder die Frau, keine Ahnung. Gucken wir mal. Okay, was wir zuerst machen müssen ist, wir werden erstmal Strafzettel, Parkzettel, zack. Park in the parking area, blocking, da. Und dann bam, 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 bam. Dann so, und dann, was wir auch noch machen können, steigen wir wieder ein in die gute Kiste. So, jetzt haben wir es geschafft und hier auf dem Hinterhof können wir dann den Wagen abstellen.
glaube ich. Wieder absetzen. Ja. Klammer lösen. Zack. Und 25 Punkte. So einfach. Wieder einfahren. Okay Leute, das war's für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen und euch hat die gute Grafik nicht die Laune verdorben. Aber in der Zukunft wird die Grafik auch besser werden, hoffe ich mal. Weil ich werde mein MacBook morgen zur Reparatur bringen. Und dann kommen auch weitere Videos. Und ja. That's the sound of the police. That's the sound of the beat.